Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Schuba moch Orangeli, gefällt sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal ins Gumpen. Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Oh, was könnte denn das sein? Es glänzt so schön. Morgen miteinander. Morgen! Guten Morgen. Was ist das, Bob? Das ist ein Regenwassertank für dem Herr Bussis Feld. Da drin wird möglichst viel Regenwasser gesammelt und mit dem kann man dann bei Trockenheit das Feld wässern. Wow, das tönt gut! Das ist es auch, Walzi. Heute installieren wir den Tank beim Herrn Bauer. Cool. Darf ich helfen, Bob? Ja, du machst Zement-Orangeli und dazu brauche ich das Krähnli und den Schuba. Walzi und Mocke, ihr müsst heute mit mir da bleiben. Ich habe nämlich etwas ganz Besonderes vor mit euch. Super! Lässig! Hoppla. Wohin gehen auch der Bob und der Schuber mit dem komischen Dings-Dangs? Das ist sicher etwas super mega Spannendes. Ich schaue mal, ob ich kann mithelfen kann. Wartet auf mich! Oh, hoppla. Der Lumper ist am Gumpen! Also, was meinen Sie, Herr Bauer? Wo sollen wir Ihren Tank platzieren? Einmal überlegen. Genau, Lumpi, das ist perfekt. Da leiten wir das Wasser vom Dach in den Tank. Und wir legen das Rohr, was Wasser den Hügel durchab aufs Feld leitet. Das tönt gut, Bob. Wir fangen gerade an, Herr Bauer. Können wir's bauen? Sicher klar! Ich weiss nicht recht. Hör auf, Lumpi. Der Schuber ist schneller als du im Löcher graben. Nochmal eine Ladung. Und noch eine. Was machst du da, Rita? Ist das jetzt die besondere Arbeit? Ihr müsst noch einen Moment Geduld haben. Du auch, Lisette? Oh, ich wollte jetzt aber wissen. Ich wollte jetzt aber wissen. Ja, ich auch. Super, die Rohre sind gelegt. Ah ja, der Lumper ist am Gumpen! Hoi, Lumpen. Ich kann euch helfen! Danke, Lumpe. Im Moment braucht man keine Hilfe. Oh. Hört, ich muss noch schnell mit dem Schuba beim Herrn Burger den Rasensprengen vorbereiten. Orangeli, Krähnli, ihr beide bleibt da und passt auf. Wenn wir zurück sind, setzen wir die ganze Sache zusammen. Okay, Bob. Ich bleibe da, Bob, und passe auf, dass die beiden keinen Blödsinn machen. Gut. Danke, Lumpe. Hab keine Angst, Bob. Der Lumper ist am Gumpen. Also, Mocker und Walzi, ich bin fertig. Macht eure Augen zu. Oh, was ist es, Rita? Fertig, los! Ihr könnt jetzt schauen. Wow, das ist ja ein Boot. Das habe ich für meinen kleinen Neffen gemacht. Er hat morgen Geburtstag. Es ist super, Rita. Kommen zum Ententeich, wir probieren es aus. Ja, super. Super, ich freue mich. Wisst ihr was, ihr zwei? Ich habe gerade eine super Idee gehabt. Ich weiss nämlich, wie wir am Bob helfen können. Wir drei stellen miteinander den ganzen Wassertank auf. Das tönt gar nicht gut, Lumpen. Der Bob hat das sicher nicht gern. Du bist ein Schisshas. Der Superlumpen ist am Gumpen. Ich weiss ganz genau, wie das geht. Und der Bob wird solche Augen machen, wenn er zurückkommt. Er ist sicher wahrscheinlich vermutlich froh drüber. Also, dann fangen wir an. Komm, Orangeli, misch ein bisschen Zement. Und du, Krähnli, du kannst den Wassertank auflupfen. Fertig. Wenn es genug Wasser im Tank hat, dreht sie einfach den Hahn auf, dann spritzt das Wasser durch die Düsen raus. Das sieht prima aus, Bob. Komm, Schuba, jetzt gehen wir den Tank aufstellen. Okay, Bob. Das ist gut, Kränli. Ein bisschen da rüber. Defig. Ich glaube, ich mache das nicht richtig. Spinnst, Kränli? Noch ein bisschen rechts. Oh, noch ein bisschen links. Oh nein, rechts, nein. Ein bisschen rechts, rechts, ja. Oh, ich weiss nicht recht. Ich mach's nicht gern. Oh nein! Oh, Kränli, du hast einen Kehl an. Oh, es tut mir leid. Schnell, wir verfolgen den Tank. Ist das nicht der perfekte Tag für eine Mini-Bootsfahrt? Das ist ein super Boot. Es ist das beste Segelboot, das ich je gesehen habe. Stimmt. Ich habe eigentlich noch gar nie so ein Boot gesehen. Oh, passet auf! Oh nein! Es ist ein Wassertank. Wie kommt denn der da hin? Hoi, Rita! Oh, Lumpen. Jetzt kann man vorstellen, was passiert ist. So ein Mist! So ein Mist! Ah ja, Orangeli, wo ist das Krähnli? Und wo ist der Wassertank? Also, der Lumpen hat gesagt, wir sollen dir helfen und er hat das Krähnli den Tank fallen lassen und es tut uns wirklich leid, Bob. So ein Mist! So ein Mist! Beruhig dich, Orangeli, es gibt Schlimmeres. Wo ist der Tank jetzt? Der Berg doch abgerugelt! Oh nein, der Mast ist umgeknickt und das Segel verrissen. Ich weiss gar nicht, ob man es noch flicken kann. Was ist denn da passiert? Das Kränli hat den Wassertank den Berg runterrollen lassen. Aber nur weil du ihm gesagt hast, es soll den Tank aufstellen, stimmt doch, oder nicht? Ja. Entschuldigung, Bob. Ich kann nur mithelfen, Bob. Schon gut, Lumpen. Aber du weißt ganz genau, dass du hast sollen auf mich warten. Mein Spielzeugschiff ist auch noch kaputt gegangen. Es wäre ein Geburtstagsgeschenk gewesen für meinen Neffen. Oh, und es langt ganz sicher nicht mehr, um ein neues zu machen. Entschuldigung, Rita. Da kommt mir etwas in den Sinn. Rita, könntest du den Wassertank zum Herrn Pur zurückbringen? Klar, Bob. Ich fahre schnell heim und repariere das Boot. Können wir's flicken? Sicher, klar! Ich weiss nicht recht. Kannst losfahren, Krändi. Fertig. Puh. Wer hätte das gedacht? Aber es hat kein Wasser drin. Ich weiss. Aber für das muss es zuerst regnen, Orangeli. Wenn ich die Wolken so anschaue, dann geht das gar nicht mehr lang. Kommt, wir schauen, ob der Bob das Boot hat flicken konnte. Bitte schön, Rita. Ein Boot fast wie neu. Ah. Aber es hat kein Segel. Ja, weil es kein Segel braucht. Schaut. Oh, Bob, das ist super. Ah, so cool. Es ist ein Motorboot. Oh, es fängt an zu regnen. Kommt, gehen wir alle heim. Zum guten Glück hat es so viel geregnet. Unser Tank sollte bis an den Rand vollgefüllt sein. Dann wollen wir mal schauen, ob alles funktioniert. Oh, ich kann es kaum erwarten. Hey, oh, was machen denn die zwei? Ich helfe mit, Herr Bauer. Der Lumpen ist am Gumpen. Oh, stellen Sie ab, stellen Sie ab! Tut mir leid, Lumpen. Ich hab dich doch gar nicht gesehen. Oh, meine Nase fürchtet.